2. Dezember Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Alles still von Theodor Fontane Alles still, es tanzte in Reigen, Mondenstrahl, in Wald und Flur Und darüber thront das Schweigen und der Winterhimmel nur. Alles still, vergeblich lauscht, man der Krähe heißerem Schrei Keiner Fichte Wipfel rauscht und kein Bächlein summt vorbei. Alles still, die Dorfeshütten sind wie Gräber anzusehen, Die, von Schnee bedeckt inmitten eines weiten Friedhofs stehen. Alles still, nichts hör ich klopfen, als mein Herze durch die Nacht Heiße Tränen niedertropfen auf die kalte Winterpracht. Ende von Alles still Aufgenommen von Julia Niedermeier